round one automatik automatik hey kann es sein dass wir zuerst zusammenspielen hässlich map hässlich map was kann ich sagen das ist irgendwie eine komische map naja egal würde ich sagen das macht viele dinge probleme jetzt die mal auf ranked geeignet war habe ich den beruh' schein dass die einfach zeit als ob marco den noch mal berührt schade schein auf marco marco du musst sorry schein hätte ich dir auch ankündigen können nein uiuiuiui schön schon killer er hat mich fliegen sehen und dachte kollege ich mache das lieber selber oh shit und er war schon weg was mache ich denn für eine scheiße ist kein ich bin tot schein scheiße oh gott weißt du und er hat sogar das zorn gemacht hätte erst mal die ganze zeit nur hin und her fällen wahrscheinlich hinten bei denen hinten oder bei uns hinten oder bin unfähig ah cool unfähig ah sack oh oh shit schein okay schein ich habe dich auch gewähren lassen guck Geil Du, danke Du, Schein Marco kommt, Achtung Ach, Mann Ach, du Scheiße Ja Oh, Gott Okay, irgendwie Schön, Daniel Okay, ich bleib im Tor dann Gut, Daniel Ach, komm Scheiße, Sorry, Schein Das war mein Fehler Warst du mich eigentlich, Marco? Oh, du hast doch immer out, Hock, Mann Na gut, das war, weil er keinen Flip gemacht hat War ein bisschen unglücklich, einfach nur Oh, shit Oh, sorry Kein Ding Ah, shit Oh Ah, komm Ah, ich bin aus dem Gefecht, Scheiße Lass dir ein bisschen Zeit Ja Oh, shit Shit Oh, oh Shit Und jetzt Torben, anscheinend Oh, shit Das Und sein Pfosten geht rein Ah Blom Bei uns Innenpfosten raus Bei den Innenpfosten rein Perfekt Ernsthaft Boah, was ein Red Ich bin Red War nicht meiner Böser Flick Oh, Marco Ich, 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 ich Schade, sorry Oh, ich bin out of order Out of control Shine Shine Wollst du mal ein Tor? Ja War gerade auf dem Weg Ach so, der ist da drunter gefallen Und hat Boost noch gegönnt, glaube ich Nee, der ist noch drunter gefallen Ich hab nämlich geguckt, ob er noch Boost holt oder nicht Äh Ups Oh, shit Oh, shit Oh, shit Oh, shit Shine, komm Oh, shit Schön Schön Da waren sie wieder zu arrogant Wollten sie beide wieder so tun Und dann haben sie es verkackt Was wollten wir denn? Ihr wolltet beide an den Ball geiern Und ich hab, äh Ich hab die Shows und Shahin gesehen Oh, shit Oh, shit Sorry, Shine Ich wollt euch nur einen Ball Ach, komm Oh, shit Alles gut Kommen sie nicht dran Hä, Shine macht jetzt das Tor Okay Schade Huh Knapp Round 2 Ähm, dann geh ich in Team Okay, automatisch Sehr gut Wir haben mal was hinbekommen, Shine Ja, läuft Läuft Okay, okay Oh, okay Neh mich Oh, dann Okay, also Scheiße Wow Ja Ich Marco, du Asi Freuden Freuden Schubser war das Abklatschen Neh, da komm ich nicht Shit Oh, shit Was? Jooh, Junge Was hab ich tun, ey? Beste Vorlage Oh, noch Wolli genommen Nice, ey Wow Cool, bin ich unfähig Oh, shit Ich bin immer bereit, ey Okay, du da Aus Geht nicht Achtung, Daniel Okay Neh mich Nicht Oh Marco Hab ich Oh, der ist drin Oh, überbandes Bitter Ja, mit Wandspiel Keine Chance Dann musst du schon vorher mit einbrechern Das ist echt cool Oh Bin jetzt irgendwie davon ausgegangen, dass du den hast Ich wusste nicht, wo du bist Ich dachte, du bist rechts neben mir Na, egal Du dachtest, ich bin rechts Das ist okay Ja, ich dachte, du bist rechts Oh, oh, okay Nein Nein Dann krieg ich den Masti-Flick nicht hin Und dann geht er rein, ne? Oh, oh, oh Ja, genau Brungefress Scheiße Boah, Junge Scheiße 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 Ich kann nix Das weiß ich Marco Ja Oh, okay Ähm Geht Nicht Weil du ihn hältst Oh Oh, leid Boah, gib den, ey Hast du? Nö Okay Oh, fuck Oh, fuck Scheiße Der war dann doch zu schnell Läuft Oh, oh Das war natürlich Assi, den auf den Boden zu setzen Klopp Und drin Und drin Ne, Marco hält Wird gefährlich Ja Ich hab total verkackt mit Gas und Bremse Das meinst du mit drin? Ja Oh Schön, ja Oh shit, jetzt sind wir aber beide außer Gefecht Fuck Das meine ich mit Tor Okay, Schein ist im Tor Ganz tough Ja, ist er Alles kalt Klar ist klar Ach, Mann Oh shit Hauptsache noch Daniel fährt noch Stylo gegen mich Oh, das ist ganz entspannt Und So, Marco Das will ich jetzt nicht sehen Okay Oh, das ist ganz entspannt Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal